Bob. Ich komme schon. Hallo, Coco. Tag, Bing. Hallo, Charlie. Hallo, Bing. Hallo, Pando. Oh, hallo, Sula. Hallo, Bing. Da hat's aber jemand eilig. Bing. Alles in Ordnung, Bing? Ja, war nicht schlimm. Hunde. Gleich um die Ecke, wirklich ganz nah, spielt Bing mit dem Ball. Und Flop ist auch da. Hopp, fang. Fang, Flop. Hopp, hopp, hopp. Gut gefangen. Und jetzt du wieder. Oh, das war gut. Hoppla. Flop. Und tschüss. Guck mal, Flop, ein Hund. Oh. Hallo, Hündchen. Oh! Lauf nicht weg, Hündchen! Guck mal, da ist er ja! Oh, warte mal, Bing. Wir sollten nicht zu nah an ihn herantreten. Oh. Hunde können manchmal auch beißen. Oh, aber er hat doch meinen Ball. Das stimmt, und den bekommen wir auch wieder. Aber zuerst müssen der Hund und wir Freunde werden. Oh, und wie? Wie wäre es, wenn ich mich zuerst mit ihm anfreunde und dann machst du es mir einfach nach? Ist gut. Zuerst hältst du ihm so deine Hand entgegen und lässt den Hund in Ruhe an dir schnuppern. Er leckt deine Hand ab. Ja, und er wedelt mit dem Schwanz. Das heißt, er freut sich. Oh. Gut, jetzt freundest du dich mit ihm an. Gut. Ja, genau. Du hältst ihm die Hand nur hin. Er riecht an meiner Hand. Das Lecken kitzelt. Ja, ich weiß. So zeigt er dir, dass er dich mag. Er findet, dass ich gut schmecke. Kann ich ihn jetzt streicheln, Flop? Gut, aber sanft. Sein Fell ist so schön weich. Ja. Wie heißt er denn? Oh, das weiß ich auch nicht. Es steht nichts auf dem Halsband. Hat er sich verlaufen? Das könnte sein. Oh. Ich sehe niemanden, der nach ihm sucht. Dann behalten wir ihn. Nein, das geht nicht. Oh. Aber kümmern können wir uns um ihn, bis sein Besitzer hier auftaucht. Oh. Und mit ihm spielen können wir auch. Ja. Bäh, der ist voll gesabbert. Ach, das ist doch halb so wild. Wir waschen uns nachher die Hände. Gut gemacht, Hündchen. Los, komm. Ah. Oh. Fang ihn. Braver Hund. Oh ja. Du bist echt schnell. Aber wirklich. Upp. Oh, er hat ihn gar nicht gefangen, Flo. Ich seh's. Was macht er denn da? Ich glaube, er sucht den Ball mit seiner Nase. Toll. Er hat ihn gerochen, Flo. In der Tat. Na komm. Oh, wo ist der hin, Flop? Schauen wir mal. Oh ja. Ah, er hat meinen Ball ja doch gefunden. Stimmt. Und er hat sogar noch einen Haufen gemacht. Pfui, bah, Hündchen. Guck, was du da gemacht hast. Du musst auch mal aufs Klo gehen. Aber ich mache nicht auf die Wiese. Ja, zum Glück. Suchen wir einen Spender mit Kotbeuteln, so einen Metallkasten mit einem Hundebild. Oh, da. Da steht er. Oh ja. Du hast mitten auf die Wiese gemacht. Sei brav, Hündchen. Pfui, bah. Oh, war eklig. Wenn du einen Hund hast, dann musst du dich auch um das Eklige kümmern, nicht nur Spaß haben. Du musst dir zuallererst mal die Hände waschen, wenn wir nach Hause kommen, Flop. Guter Tipp. Oh, komm her, Hündchen. Oh. Er hat mich lieb, Flop. Ja, das sieht man. Und ich hab ihn auch lieb. Können wir ihn nicht doch behalten, Flop? Nein, tut mir leid, Bing. Er gehört uns doch nicht. Oh. Sonny! Hä? Oh, das ist Gilly. Oh. Hallo, Gilly. Hallo. Sein Name ist wohl Sonny. Och, nö.
aber ich wollte ihn gerne behalten, Flop. Er ist doch mein Freund und ich will nicht, dass er wieder weggeht. Oh, ich weiß, Bing. Oh, hallo, Bing. Oh, hallo, Popsy. Und hallo, Flop. Hallo. Du hast dich wohl um Sonny gekümmert. Ja, das hab ich. Und Sonny mag mich echt gern. Ja. Oh ja, das sehe ich. Wusstest du, dass sie Popsys Schwester ist? Oh, Sonny ist ein Mädchen, Flop. In der Tat. Braver Hund. Popsy und ich kümmern uns jeden Dienstag um Sonny. Sie ist so lieb. Ja, sie ist ein zauberhaftes Hundchen, nicht wahr? Und ein bisschen frech ist sie auch. Einfach alleine so weit wegzulaufen. Das kitzelt. Du kannst gut mit Hunden umgehen. Flop hat ihren Haufen weggeräumt. Und ich habe ihr Bällefangen beigebracht. Guck mal. Sonny spielt nur mit jemandem, den sie wirklich mag. Möchtest du nächsten Dienstag wieder mit ihr spielen? Oh ja, bitte, bitte, bitte. Das ist ein toller Vorschlag. Gern geliebt. Möchtest du ihre Leine halten und uns zu meinem Wagen begleiten? Oh ja. Komm mit, Popsy. Ich kann bald wieder mit Sonny spielen, Flop. Immer wenn Dienstag ist. In der Tat. Dann ist ja alles bestens, Bing. Freust du dich schon, Sonny? Ich habe eine Hündin gefunden und sie heißt Sonny. Du musst den Hund an deiner Hand riechen lassen und sein Freund werden. Dann könnt ihr spielen. Sonny hat einen großen Haufen gemacht. Igitt. Ich mag sie und ich wollte sie gerne behalten. Aber dann kam Gilly und hat gesagt, dass Sonny Popsys Schwester ist. Und sie musste sie wieder mitnehmen. Da war ich traurig. Aber dann hat Gilly gesagt, dass ich jetzt immer dienstags mit Sonny spielen kann, weil sie meine neue Freundin ist. Hunde, die sind Bings Ding. Und Sonny mag mich auch sehr gern.